Hallo, ich bin Gerda. Und ich bin Heinrich und heute ist unser Freund der Peppi zu Besuch. Der Peppi hat uns aber noch nicht verraten, was er eigentlich für ein Bär ist. Vielleicht ist er ein Erdbär. Nein. Oder er ist ein Koalabär. Nein. Oder ein Eisbär. Nein. Dann ist der Peppi vielleicht ein Grizzlybär. Nein. Dann ist der Peppi vielleicht ein lila Launebär. Nein. Oder der Peppi ist ein Pombeer. Nein, jetzt muss ich euch mal einen Rat geben. Ich bin immer sehr, sehr sauer. Du bist ein Waschbär! Richtig!